Kindernetz.de. Ich bin Merla und das ist mein Bruder Leo. Und zusammen Erleben wir spannende Abenteuer. in der Karibik. Aua. Da, einer hat angebissen. Heute sind mein Bruder und ich auf dem Fischmarkt. Sieh mal, was es hier für Fische gibt. Ich würde auch gerne mal solche fangen. Überall Fische. Und es stinkt auch nach Fisch. Das ist ein fliegender Fisch. Er hat richtige Flügel. Wenn man einen Fisch kauft, wird er direkt sauber gemacht. Krass, wie schnell die das kann. Ob wir wohl auch solche Fische fangen können? Hier am Hafen kommen die Fischer mit ihren Fischen an. Oh, Leo, schau mal, was da kommt. Ein Taucher. Was hat der denn dabei? Er hat Fische gefangen. So viele. Damit geht er jetzt bestimmt zum Markt. Fische im Wasser jagen können wir nicht. Aber wir haben einen anderen Plan. Guck mal, Leo, da. Das ist die Seite. John und Charlie, die haben ein Boot. Und die helfen uns bestimmt. Das ist Charlie. Er macht immer Späße mit uns. Und sein Boot ist super schnell. Charlie zeigt Leo, wie man die langen Leinen ins Wasser lässt. Ganz viele Haken sind drin. Deshalb muss man vorsichtig sein. Charlie sagt, dass heute ein ganz guter Tag ist, um Fische zu fangen. Jetzt müssen wir nur noch warten. Aber es passiert nichts. Da! Einer hat angebissen. Wo ist der denn? Da! Seht ihr ihn? Er blinkt silber. Abgerissen. Schade. Vielleicht, weil es zu doll schaukelt. Deshalb brauchen wir auch Schwimmwesten. Jetzt versuchen wir es nochmal. Da ist schon wieder einer. Der ist dick. Wir haben ihn. Ich kann ihn kaum halten. Und noch einer. Und wieder einer bei uns. Zieh, Leo. Ja! Wir haben wirklich Fische gefangen.
5 kleine Thunfische. Jetzt können wir zurückfahren. Vorsichtig, Leo. Geschafft. Und jetzt werden die Fische geputzt. Das Messer ist sehr scharf. Ja. Ich mag das nicht so gerne anfassen. Ganz sauber ist er jetzt. Aber immer noch richtig schwer. Oh, ich freue mich so. 2 dicke Fische. Selbst gefangen. Von meinem Bruder und mir in der Karibik.